Hi Leute, heute gibt es mal wieder ein neues Video und ich spiele gerade Subway Surfer und ich pack hier einfach rum. Ich mache einfach nichts. LOL, was war das? Ich bin die ganze Zeit dagegen gelaufen. LOL. Krass. Ja, okay. Ich spiele halt eine Runde Subway Surfer. Ja. Nein. Schade. Hab hier jeden Skin. Ja. Hier das Board. Edition. Ja. Das finde ich auch sehr krass. Und den auch. Also sie. Den finde ich halt am geilsten. Den hier. Ja.